Schöne guten Abend miteinander. Spritey Fox in the house. Hello. Respektive im Zug. Minus eine Person. Ja, wir sind das Zweite heute, weil ja, ist eine traurige Geschichte. Unser Chris Maradona, a.k.a. Schulti, a.k.a. der mit 500 Millionen Ingame-Dollar auf dem Konto. Ja, seit wir da 12, also über 10 Abonnenten haben auf unserem Kanal, ist er ein bisschen abgehoben und nur noch Designerklamotten angehabt und so. Und wir haben uns die Crew müssen schmeißen. Das ist nicht gegangen. Ja. Ist Nein, traurig, Thomas, aber- was ist mit dem Schulti los? Ja, er Willst hat du seine was? Füße geschlissen. Ja, schon. Weil wir so viel Gamer haben, ist sein CD-Laufwerk kaputt gegangen. Und er hat ein besonders geiles wollen bestellen. Er hat keine neue PS wollen kaufen, hat sich ein hure geiles CD-Laufwerk bestellt. Darum, ja, sind wir zwei allein heute. Aber ist auch gut, weil jetzt können wir endlich die zwei Player-Missionen mal abhandeln, die wir sonst nie können machen zu dritt. Genau. Jo, Thomas, dann hast du zufällig fang ich- gerade einen? Moment, ich schau schnell. Ja, tatsächlich. Hast du eine? Ja, ich habe eine. Herausgeber und Dieb. Das ist ein mega Zufall, das ist jetzt überhaupt nicht abgesprochen gewesen. Ja, das ist ja im GTA kein Problem, so eine Mission zu bekommen. Ja, die kommen am Laufmeter rein. Ja, schön. Das ist ja fast mühsam, die SMS-Flut. So. Herausgeber und Dieb. Jo. Das tönt aber fast nach zwei Spielern, hä? Also nach zwei Teams. Aha. Ist das Ja möglich? gut. Das kann schon. Ja, es ist aber 1 bis 2. Ja gut, passt. Ist ja auch gut. Ja, ich muss zuerst noch schnell ein bisschen Muni kaufen da. Oh, ja, ich muss auch ein Muni kaufen. Spieler 1 bis 2. Rang 45, ja. Ist nicht schlecht. Einzugsanstalt oder Schauspieler in Kleiderschränke. Ich komme nie draus bei diesen Beschreibungen. Hey. Oben? Ja, also ich lese nie ganz. Ich überfliege es und es macht nie Sinn. Ja, es ist ja völlig komisch umschrieben da. Wahrscheinlich der, der es übersetzt, kann nicht mal Englisch wahrscheinlich. Ja, schon. Ich habe mal die Liste von den Missionen mit den deutschen Titeln ausgeführt. Ah, hast du Das ist übersetzt, jetzt- oder was? Nein, ich habe einfach den deutschen Titel dazu gesucht. Weil es ist super mühsam da Und hast du sie etwas zu gefunden? finden. Ja. Also ich habe fast alle jetzt mit dem deutschen Titel ergänzt. Also weißt du, welche Liste, die ich euch gerade mal geschickt habe? Ja, mit allen Ranglisten und wer es schickt und so Zeug. Genau. Oh, geil. Wir haben jetzt den deutschen Titel, weil sonst musst du stundenlang herausfinden. Aber ich bin nicht bei allen genau daraus gekommen, welches das jetzt der richtige Titel ist. Wieso steht mein Auto dort hinten? Naja. Also, liebe Community, wenn ihr Interesse habt, könnt ihr dem Thomas ein nettes Mail schreiben. Vielleicht schickt er euch die Liste. Jawohl. Ja, was gehen wir jetzt da shoppen, oder was Ja, jetzt gehen haben wir wir vor? zum Didier Sachs. Was ist denn da? Das ist sicher wie Taco Bell. Cluckin' Bell. Gehen wir zu Fuß in Redaktion des Daily Globe? Aha, ja. Ja, wir können auch das Auto nehmen. Ja. Hast du auch Angst vor der Polizeisternen? Hä? Ja, schon. Traust du Ja, dir echt kein Auto mehr klauen in diesem Scheißspiel? Schau, da sind die Schlanken. Ja, schon. Haben alle einen Festtagsranzen. Fast wie wir. Ja, wir säckeln wenigstens. Wir machen etwas. Wir können da ein Abendjogging machen. Ja, man hätte eigentlich schon können das Auto nehmen Ja, schau, da können. steht eins. Ich hab gedacht, es ist gerade dort hinten, aber Ja gut, das können wir nehmen, weil dann machen wir niemandem weh, oder? Ja, genau. Ein Uber macht Oracle. Wir sind, wenn es nicht muss sein, sind wir schon... Müssen wir Oh, schau da jetzt, runter? jetzt steht, schalte den Herausgeber Oh. aus. Wenn wir schon losdüsen, hä? Wären wir doch da gewesen in dem Fall. Da ist er. Das ist der rote Auto. Ja. Ich schalte ihn mal aus. Hä? Mit meinen erfahrenen Autofahrschusskünsten. Das ist eine super Waffe. Das ist Pistole. Ah, Kannst du nie ja, stimmt, ich habe noch andere dabei. Der ist ganz, ganz. Eigentlich, die Pistole hätte sich können sparen können. Oh, Scheiße. Ja, das stimmt. Ja, am Anfang. Ja, du, ja. Jetzt haben wir ein Polizeilevel, hä? Ja. Das ist nicht gut. Sonst Haftladung oder so. Ach. Ja, ich hoffe einfach nicht. Oh nein, ich muss den einfach Hey, ausschalten. Das ist ein scheisse Auto da. Ja, das ist gut dumm. Das eiert irgendwie. Ja. Klingelingeling, klingelingeling, hier kommt der Eiermann. Wo ist denn der Herausgeber hingegangen? Ja, Oh, jetzt. wie schiesse ich Bombe? Ich lasse sie einfach los wahrscheinlich. Hä? Wo ist denn der Ist jetzt zu der Herausgeber? Polizei geflüchtet? Da hinten ist er, da. Ich kann Spreng in die Luft. Bomben nicht rühren. Ah, wo? Jetzt? Und jetzt? Ja, Nein, schau, er ist zu Fuß. Das ist schade. ist noch das Auto, ja. Oh, Ja, genau. oh, nein. Genau, im Polizeirevier. Ja, mach nur. Oh, ich habe eine Auszeichnung. Fahrgast. Das ist Ah, ganz du hast ja. Aktentasche zerstört. Ja, aber kein Mensch hat etwas von einer Aktentasche gesagt, oder? Ja, gell. Ja, gut. Neuer Versuch. Hast du das Auto nicht dabei? Nein, das ist wahrscheinlich, weil wir auf dem Zug sind. Hä? Mhm. Aber wieso? Wieso? Ja. Der, der uns den Job gegeben hat, wieso nicht als Info, übrigens, wenn du ihn ausschaltest, nachher musst du noch seine Tasche mitnehmen. Wieso das nicht von Anfang an sagen? Ja. Ist halt der Martin. Das ist ein Schafsäcker. Zuverlässig. So, dein Auto ist jetzt aber da. Ah ja, bist du schon dort? Ja, weiß nicht. Ich bin da bei dir. Dein Auto ist da. Komisch. Bist du mal hinten eingestiegen? Ja. Sicher ist sicher. Und du auf dem Beifahrersitz. Ja. Ja, gut. So. Also, Ohne zu joggen. ich nehme jetzt in dem Fall... Nein, haben sie genug geschlagen. Micro MP. Jawohl. Und ich tue ihn gerade. Rammen, klemmen so. ein, ich knall ab. Die ist so mal. Jetzt kannst du Okay, schön wieso schiessen. schiesst wieso schiesst nicht? Wieso schiesst nicht? Ich kann. Der ist so gut wie tot. Oh. Steht der Motorhaube. Der Motorhaube ist aufgegangen. Look. Vielleicht darf ich so. Kein Scheiß. Ja. Weißt du was? Mich dunkt, wir haben den Job ungünstig aufgeteilt. Schon. Willst du Ja, lieber du bist- fahren? Ja, lieber nicht, aber du bist doch so der Shooter und ich bin mehr so. Tempo. Okay. Ja, das nächste Mal. Wir haben sicher noch einen Versuch. So wie Ja. Ich glaube, wir haben ein paar gesehen. Oh, ich kann, glaube Oh ja. ich. Aktentasche. Wurde fallen gelassen. Oh, die ist dort hinten. Mhm. Gut, ich sag, da kannst du mal fahren, kannst mich abholen. Ja, ist gut. Nichts leichter als das. Oh, da hat so einen Job. So, Kopf abschütteln. Apotheke. Kopf abschütteln. Ja, steig ein, steig ein, steig ein. Eieiei. Und jetzt rechts da rein. Hast du ein Ding eingeschaltet? Sprachsteuerung oder was? Wieso meinst Ja. du? Bin ich Er ist abgehackt? erst eingestiegen, Aha, wo du ihn angeschrien hast. Steige. aha. Also, Ja, das stimmt. Ja. Soll ich mal... Ja, nein, lieber nicht. Jetzt kann ich mal, was hast du, etwas in die Luft jagen. Hm? So, die Schmierlappen. Ja, schieben mich ein bisschen an, das ist besonders geil. Jetzt Vollbremse. Okay, Sind voll verarscht. Heimfahren Ist der kann ich nächste. nicht, hä? Nein. Aber ich... Oh nein. Oder schon? Garage? Nein, weiss ich nicht. Das geht nicht. Ja, in der Seitengasse. Ist halt nicht so schnell fahren. Könnte den Tunnel wieder mal probieren. Was könntest du trainieren? Den Tunnel könnte ich mal probieren. Ah. Mhm. Ja, trainieren sollte ich auch wieder mal. Der Autobahntunnel. Ja. Ist der noch zugänglich? Gott, Deckel. Oh nee. Deckel. Nein, du. Ich hab das im Griff. Es sieht Also. Nur schlecht aus, aber Kollege. Das kannst du dir wirklich beschissen. Ja, mit der Heli noch. Treibsam. Ja, das sieht ganz gut aus. Ja, du. Haben schon viel gesetzt, sieht komisch aus. Und nachher haben sie doch noch gestummt. Okay. Von Der Heli kommt dann übrigens irgendwann mal. Ja, ist klar. Ja, dann hab ich gesehen, ist klar. Kein Problem, kein Problem. Schau jetzt gehe ich da unten, da bin ich echt Jawohl. nie gewesen. Das könnte doch mal. Hä? Ja, ist super, ja. Kommen sicher nie da rein. Nie. Die kennen das gar Niemals. nicht. Verdammt. Eben, zurück zu dieser Autobahntunnel-Idee. Jawohl. Meinst du, dort hat es Ah. keine Bullen? Ja, Ah, du meinst damals sind sie nicht gefolgt. in dem, ja, genau. Ja, genau. Ja, das ist Wobei eine super Idee. Ich glaube, sie sind auch schon. Sind auch nicht mehr so gut drauf wie auch schon. Soll ich wieder mal da Einfach nicht, dass wir durchfahren? Ja, machen wir. Wie weit, also wo geht das hin? Yeah. Es gibt, glaube ich, verschiedene Aufgänge. Einer davon ist. Oder kommst du bei allen U-Bahn-Aufgängen wieder? Aha, ja, stimmt. Ja, weißt du das? Ich bin, glaube noch nie U-Bahn gefahren. Geht das überhaupt? Keine Ahnung. Oder ist das Tramli, wo rumfährt? Aha, wahrscheinlich, ja. Strassenbahnmässig. Einfach, irgendwann hat es doch da Bullen auf dem Bahngleis, oder? Hat's? Oder nicht? Ich hab's gemeint. Also da hinten noch nicht, aber. Ist aber nur spannende Umgebung. Das wäre doch auch recht heistmäßig da, hä? Die Höhlen erkunden. Oder was? Ja, irgendwie einfach Zeug klauen und da unten abhauen und Leichen verstecken, einfach so glatte Sachen, aber Ja, super. ich habe nicht das Gefühl, dass wir jemals wieder rauskommen. Gott, vertell, es geht Ja, immer jetzt weiter so. runter. Hat so Leitern, sonst machen wir. Ach so, ah ja klar. Dein Auto ist dann halt da unten. Ja. Das ist ja nicht so. No problemo. Sollen wir da Mal mal schauen, wo wir rauf? da rauskommen. Aber wir müssen eh. Aha, jetzt haben wir keine Bullen mehr, wir können. Ja, gut. Ja, jetzt ist gut. Hast du die Aktentasche? Jawohl. Gut. Also, ja, ich denke es. Lass sie einfach nicht liegen, gell? Weil, Ja, vielleicht liegt sie in einem Auto. Ah nein, ich habe sie dabei. Da ist Geht es da überhaupt irgendwo hin? Nicht, hä? Nein. Ah, weißt du, das habe ich gehört? Die Tätowierung, die ich an der Birne habe, die haben noch viel. Das ist ein eigener Bug. Aha. Hast du sie immer noch? Ja. Das ist geil. Super Scheiß. Ja, das ist nichts da. Hä? Aber ich finde es auch wichtig für die Zuschauer, dass man ein bisschen so Sachen noch zeigen. Oder? Ja. Stell dir vor, der arme Siech, der die Stege designt hat. Niemand kümmert sich darum. Schau, jetzt geht's ab sie. Ich sehe. Ja, wo wir da sind. Ja, da siehst du eben nicht. Ah ja, wir müssen vielleicht noch sagen, wir spielen da mit dem Update 1.09. Jawohl. Das bedeutet, Jetzt hat dass gemeint- unser abwesende Schulte wahrscheinlich kein Multimillionär mehr ist. Jawohl. Und was ist noch alles? Nicht da hin, nicht. Oh. Das ist ein See. Was ist denn das für ein See? Das wird teuer für dich. Ist aber noch. Leck du mir, du. Wo sind wir denn da? Ja, sind wir schon hundertmal oben durchgefahren. Ja, sicher nicht. Hast du dich da noch nie versteckt? Nein. Ich kann nur das Autorennen, ist, glaube, da, oder? Das Autorennen, das da am meisten Punkte gibt, bist doch da rundum, oder? Und ja. Ja, das könnte sein, ja. Ah ja, wir sind ja in einer Mission immer noch, hm? Ja, richtig. Das Ziel, es wird immer angezeigt. Ja, wir haben Zeit, also Ja, du. Geht's mal da oben, gell? Das ganze Teamleben. Oh, ich habe gar nicht auf schwer gestellt, das merke ich gerade. Ah, darum ist es so easy. Du kannst, glaube ich, bei den Optionen irgendwo einstellen, dass es immer auf schwer ist. Ja, bei unseren Skills könnte man das eigentlich schon mal machen. Ja. Ja, es ist wieder mal nebelig, du. Mhm, perfekt. Fast wie bei uns. Ja, voll. Eigentlich ist es wirklich realistisch, dass der Schnee-Patch nur irgendwie einmal laufen lassen haben. Ja. Also nicht einmal das eine Mal ist zwar realistisch gewesen. Ja, eben. Kann man eigentlich noch auf den North Yankton glitchen, oder ist das vorbei? Pff, keine Ahnung, ich weiss nicht. Könnte schon noch sein. Aber das ist ein bisschen mühsam. Schon? Also das Glitchen? Ja. Ah, du musst irgendwie zuerst Singleplayer und nachher Multiplayer und Ich habe noch nie so einen gemacht bis jetzt, wo so musst rauswechseln und so. Ah, mal, dort einmal, wo du im Banktresor runterkommst. Aha, ja gut, ja. Aber das ist der einzige, den ich gemacht habe bis jetzt. Hast du... Ah, den Spawnpunkt, wenn wir den alle auf Immobilien setzen? Oder wenn ihr auf letzter Ort setzen? Mir ist egal, ich hatte es auf Immobilien gehabt. Jetzt muss ich ja, ich tue es einfach Immobilien. Das war eigentlich noch toll gewesen. Für den Schulti war es immer ein bisschen scheisse gewesen, weil er ist spannend immer in der Dusche. Aha. Ja, er ist immer in der Dusche, was immer der weitest entfernte Punkt vom Ausgang ist irgendwie. Ja, nein, ich mache letzter Ort. Da ist es auch noch schön, hä? Hast du gesehen, ja. Da hat es noch Bauland. Falls du mal Interesse zum Bauen hättest. Ah ja, schön, schön. Aber mit deinem Kontostand ist ja das keine Option, ne? Ja, ich habe jetzt wieder ein bisschen Geld. Schon? Also so richtig? Ja, 500'000. Wow. Ja, Moment. Wie bist du denn zu dem Geld gekommen? Ja, einfach so, Zauberei. Aha. Also... Anfängerhilfe. Anfängerhilfe. Ja, legal dann. Mhm. Ich habe ein bisschen Rockstar unterstützt, damit sie ein bisschen mit der Heist vorwärts machen. Ah, ja, denen geht es sogar eh nicht gut, die haben ja, ja schon. Nicht viel Kopie abgesetzt von dem Spiel. Ja, schon. Mhm. Ah, gratuliere für die Mission übrigens. Ist, ja, gratuliere für das Doppelte vom Geld. Ja, merci. Ja, gut. Kann er wirklich habe ich dir mehr geben, oder? Komisch, wieso denn? Keine Ahnung. Aber vielleicht habe ich die schon mal gemacht oder so. Mag ich mich zwar nicht erinnern. Ja, wie lange ist jetzt das? Haben wir 20 Minuten? Ja, wahrscheinlich nicht. He? Wenn wir ein Rennen machen, um das Video so ein bisschen abrunden, weißt du? Dass wir nicht nur. Seit wann kommt Trockendocken da im Ding Sinne? Trockendocken. Das kommt doch auch per SMS. Ist das so? Ja. Umschlag. Aha, Umschlagplatz, ja, aber das glaube ich. Trockendocken. Bist du sicher, ist das per SMS gekommen? Weil das haben wir ja in unserer Pre-Spritey Fox Zeit gemacht. Und dann, oh, schon. Machen wir aktualisieren. Die Zeit ist gerade fertig. Ja. Ja, ein Zeitchen haben wir doch die Missionen noch durchgemacht, weißt du, weil nie SMS reingekommen sind. Mhm. Aha, gut, ja, das könnte zwar auch noch sein. Aber ich habe gemeint, ich hätte die mal per SMS bekommen. Ja gut. Egal. Das wäre ja auch noch der Gipfel. Was ist denn das Überfall? Ah, okay. Also ich kann all da rennen. Capture ist auch schon. Aber schau, Basisarbeit. Das ist auch noch nie gekommen, das ist doch... Also ich habe sie abgehökelt. Ja schon, aber das ist die, die wir doch per SMS bekommen haben. Aufregende Neuigkeiten. Konzernflotte, Cargo Beb, Cargo Beb. Du musst ihn bloß besorgen. Ah. Kannst du dem Fliegen? Spricht ihm zu. Du musst wahrscheinlich Kampfjets, die sich nicht verfolgen. Was willst du machen? Keine Ahnung, fehlt dir noch das Rennen? Ja, Höllenritt und Kornkreise fehlen mir beide. Ja, darfst du dir einen aussuchen. Dann machen wir Höllenritt. Hellride. Hast du auch ein bisschen eine Chance? Ja, wie meinst Ja, Heli bist ja nicht so der Held. Also, du? das Ja, letzte ist Mal. gut. Ja. Gut, hast du alle Heli-Rennen schon gemacht? Ich habe bis jetzt, glaube ich, einmal ein Heli-Rennen so gemacht. Ich habe einmal eins zweimal. gemacht und ich bin, wie du sagst, nicht so der Held. Ja, eben. Aber Nein, das ich hast du weiss schon nicht, abgehökelt. Ja. Aha, Ja. okay. Ich weiß einfach nicht, wie man fliegt. Also, wie man schnell fliegt. Ich bin immer so scheiss langsam. Aha. Ja, gut. Einmal bin ich doch, weißt du noch, einmal haben wir es zusammen gemacht, ich bin Minuten nach euch ins Ziel gekommen. Obwohl ich immer Vollgas geflogen bin. Falsch Heli genommen. Oh, ein Radrennen. Wobei, Rad. ernsthaft Motorräder. Es ist Motorrad. Kommt ja wieder nicht raus. Das ist Ja, auch dann machen wir das. ein Bug hä? Oder ein Übersetzungsfehler. Aha. Hm. Gut, es ist auch ein Rad. Ein Symbol ist eben das Velo Rad. auf der Aha. rechten Seite, oder? Aha. Aber jetzt kommen die Töpfe. Ganz, ganz, ganz. Ja, welches soll ich da nehmen? Du? Soll ich den Sprite nehmen? Ist am ehesten bist. Oh nein, ist ja gar nicht Sprite, ist ein Sprunk. Sprite. Ich habe gemeint, das Grüne sage ich Sprite. Aha. Wegen Spritey Fucks. Wegen Spritey Fox. Okay. Oder Spritey Ducks. 38 gewonnen, 46 verloren. 42, 84. Okay. Ja, aber was heisst gewonnen? Erster Platz, hä? Das wäre Ja, nicht ich mal nehme so es auch. schlecht. Aha, ja. Oh, der gleiche Töff. Oh ja. Jetzt weiss ich gar nicht, welcher das ich bin. Ich habe doch einen anderen gewählt. Naja. Ja, Verkehr, geil. Juhu. Da gibt es doch ein Capture Ah. da hinten. Ah ja, Oder wenn wir nicht? noch Haben ein Capture machen, das zweite. Das wäre sicher noch geil. Ja, ist sicher hure geil. Ja, wir könnten ja mal schauen, ob ein bisschen mehr Leute kommen. Ich glaube es zwar nicht, aber... Irgendwie will niemand capturen, ich glaube, das ist voll für den Arsch. Oh Ja. nein, was mache ich? Ja, ich auch. Apropos Arsch. Ist nicht der Pfeil irgendwie komisch Hey. gewesen? Oder der Kopfeteli? Nein, das Bin ist ich so gekommen? versteckt. Ja. Ja, Ist bin ja, schön hinten angefahren. Kennst du Ja. Walking Dead? Das ist eine Serie? Ja, aber... Zombies. Nein, ja. Okay. Aber es gibt das Game davon, oder? Aha, gibt's auch, ja. Wieso fahren sie da mit den Töpfen einander? Ja, zum Teil, ja. Aber es ist mir gerade nur so vorgekommen mit dieser Farm dort und so. Ah. Mir kommt es ein bisschen vor wie Science, kennst du den? Ja, So Kornkreise und so. mit dem Mr. Ah, geil. Kornkreise. Oh, das hätten sie eigentlich auch können machen, Rockstar, ja, wenn sie eh schon so Alien-Fans sind. So Aha, ein bisschen ja, schon, Kornkreis machen und so. Hat sicher irgendwo... Hey, das ist eine Scheissstrecke. Oder wenn du eigene Kornkreis könntest machen, weißt du so. Unser Aha, Logo selber. zum Beispiel, ja. Das wäre doch geil. Hure geil. Geil. Hey, aber hey, ich verpasse jedes Mal ein scheiß Ding da. Ja, so Rennen bin ich einfach, bin ich Macht, oder? Ja, ich auch. Das ist einfach... Oh. Aber jetzt... Ist noch gut, dass wir in letzter Zeit ein bisschen viel Zug gefahren sind. Jetzt kenne ich die Gegend ein bisschen besser. Aha, schon. Ja, weil da unten, jetzt, wo das Ziel in der Nähe ist, da haben wir doch mal einen Zug gesprengt. Aha. Ja. Ja, es gibt schon wieder ein bisschen Kohle. Mhm. Nicht im Bau. Oh, gut. Doch, geschafft. Spritey Fox is the winner. Immerhin Ja. einer von unserer Crew gewonnen. Genau, das ist Bin ich auch Tatsache. Zufrieden. Darum spielen wir auch noch das zweite die Rennen. Genau. Stimmt, wieso haben wir nicht mehr eingeladen? Ja, wenn niemand in der Lobby ist und das mit gleichen Spielern irgendwie funktioniert auch nie. Aber Schnellstart und so ist doch irgendwie eine gute Sache. Schnellstart? Du hast doch einmal gesagt, ich muss Schnellstart drücken. Aha! Ja, es gibt so einen Schnellstart. Es gibt so irgendeinen Knopf, den kannst du drücken. Aber das willst du nochmal machen, oder was? Auf der PS, glaube ich, kannst du drücken, einen Knopf. Dann kommen alle rein. Ist der ganz auf der rechten Seite? Ah, Schnellstart, ja, sorry, jetzt weiss ich, was du kommst du raus, okay. Ja, genau. Ja, ich würde sagen, gehen wir freien Modus, vielleicht kommt nochmal ein SMS. Jo, ich denke es, ja. Ja, und das wär's für heute. Wir sehen uns morgen, liebe Kollegen. Auf Wiederschauen. Bis dann.